auf in den Tanz. Zu den Klängen der Cuban Dances. Die renommierte Hornistin Sarah Willis und das Havana Lyceum Orchestra. Ihr neues Album Mozart y Mambo ist zum zweiten Mal inspiriert von bekannten Tanzrhythmen Kubas. Im Oktober geben Sarah Willis und das Havana Lyceum Orchestra einige Konzerte in Deutschland und Österreich. Mozart y Mambo, Cuban Dances, erscheint am Freitag.